Der Leidensdruck ist sehr hoch. Also mich nervt es schon immer wieder, wenn ich draußen bin. Ich liebe es, an der frischen Luft zu sein. Eine positive Provokation und wir brauchen diese positiven Provokationen. Ich hab so sexy, mach doch mal. Oh Gott, der ist doch voll. Der Elefant. Ist gut? Ja, doch. Ja? Ich habe richtig Lust bekommen, Eishockey zu spielen. Quarantäne. Die Fresse. Behalte deine Keime. Das Blöde ist, jetzt kann ich gar nicht mehr Bier trinken. Aber verbessern. Wir könnten ja auch mal zählen, wie lange du dir die Nase putzt. Und wie oft. Wie lange. Oh, da müssen wir ja wieder gesund erzählen. Jetzt kommen wir schon das zweite Mal. Nee, das dritte Mal. Mal auf der Kamera. Entweder in das Waschbecken hinein, ich mache das jetzt aus hygienischen Gründen nicht, nehmt einfach ein Tempo und schnolzt da hinein, ja? Ja, so dass der ganze, ich sage jetzt mal, Schleim, der sich ansammelt, ist ja ganz normal. Ja, indem ihr einfach stoßweise ausatmet und dabei den Bauch einfach einzieht, dann habt ihr gleich zusätzlich 2 Kriyas auf einmal. Neti Neti. Und Kapalabhati, ja? Also ihr seht,